Hallo, heute möchte ich euch berichten, wie die Klapperschlange und mit was die Klapperschlange eigentlich klappert. Wie fast alle Schlangen häutet sich die Klapperschlange mehrmals in ihrem Leben. Bei diesem Häutungsprozess bleiben Hautreste an ihrem Schwanzende bestehen. Diese Reste bilden Ringe aus Horn. Wenn sich nun eine Klapperschlange bedroht fühlt, fängt sie an, mit ihrem Schwanz zu wackeln und die Hornringe schlagen aneinander. So entsteht dieses weit hörbare Klappern der Klapperschlange. Man kann dieses sogar bis 20 Meter Entfernung wahrnehmen. Wer dieses Klappern hört, sollte ganz rasch davonrennen, denn eine Klapperschlange ist nicht nur groß, sie kann bis 2 Meter oder 2,5 Meter groß werden, sondern auch giftig. Auf der ganzen Welt gibt es ungefähr 20 verschiedene Arten von Klapperschlangen. Jede davon besitzt ihren eigenen Cocktail aus Gift. Dieses Klapperschlangengift enthält Stoffe, die die Wände der Blutgefäße sowie die roten und weißen Blutkörperchen zerstören. Andere Giftstoffe wiederum führen zur Gerinnung des Blutes. Durch die Gerinnung fängt es an zu klumpen und die Gefäße verstopfen sich. Zusätzlich kommen noch nervenlähmende Gifte hinzu. Daher wird der Gebissene ganz schnell blind und kann nicht mehr atmen. Wenn er also nicht sofort ein Gegengift bekommt, wird er ganz schnell ersticken und natürlich auch sterben. Ich hoffe, ich konnte euch mit diesem Beitrag ein wenig Wissen unterbreiten und würde mich sehr über ein Like freuen. Bis bald!